Emol en arme Hüeterbueb gsi, der het Seppli geheissen. Der Seppli hätte keine Eltern mehr gehabt und ist bei einer Pflegemutter aufgewachsen. Das ist ganz eine Freche gsi. Und die Pflegemutter hat noch eine Tochter gehabt, die Lisette. Die hat sie verwöhnt, dass es nicht mehr schön war. Lisettli, was wünschst du Nacht? Braten oder Kuchen? Braten und Kuchen, hat das Lisettli gesagt. Gut, mein liebes Schnuckiputterli, kommst beides über das gross und stark wirst. Schätzeli, du. Aber beim Seppli hat's dann schon anders gestöhnt. Seppli, aus dem Stall raus! Gange melken! Marsch! Abwäschen! Seppli, hast wieder am Lisettli seine Schuhe geputzt? Muss das arme Mädchen vielleicht mit Dreckschuhen rumlaufen? Du dumme Seppli, du! Zu essen hat der Seppli nur das Nötigste bekommen, Herdöpfel und Kaffeebröcke. Geschlafen hat er auf einem Strohsack. Und wenn's Lisettli etwas gebosget hat, hat er Tätsch bekommen. Und das ist dem Seppli mit den Zipfen geleidet. Und an einem schönen Tag hat er zur Pflegemutter gesagt: So, Mutter, jetzt habe ich genug. Immer noch Schimpf und Schläge und kaum genug zu essen. Ich gehe jetzt in die Welt raus und schaue, dass ich dort kann mein Glück machen kann. Adieu, Mutter. Ja, gang du noch, bist alt genug, um dein Brot selber zu verdienen. Aus dir geht sowieso nie etwas recht, du dumme Seppli, du.